Plötzlich tausende rote Augen. Nein, hört doch zu, jetzt kommt's erst. Unser Lord zieht sein Schwert. Sching! Der Goblin kreischt und rennt direkt dem Morbol ins Maul. Mehr Bier! Heute wird gefeiert, Männer. Morgen geht es los. Es muss euch mit Stolz erfüllen, die Früchte eurer Arbeit zu sehen. Der junge Lord wird es noch weit bringen. Ja, und hat dann vielleicht genug Mumm mit uns zu trinken. Ist dir unwohl? Nein, Vater. Bin nur etwas müde. Es war ein langer Tag. Sie feiern Clive, oder? Oh ja. Dein Bruder ist ein gestandener Schild. Ich bin sehr stolz auf ihn. Vater? Warum wird der Dominus in unserer Familie geboren? Das ist nicht gerecht. Ohne die Kristalle können wir Menschen nicht leben. Doch sie wirken ihren Segen nur durch uns. Du bist besonders, Joshua. Du hast als Dominus die wichtigste Pflicht von uns allen. Die Macht deiner Espa mit unserem Volk zu teilen. Ich hoffe, das verstehst du. Flieg über Felder und Wiesen und Auen. Flieg aus der Asche empor und durchschauet. Flieg rosarisches Feuer. Lauter, meine Freunde! Lauter! Wasser und Wälder und Moore. Seht die Flammen am Firmament. Hier wird mich keiner vermissen. Trage Osarias Stolz in die Höhe. Steige hinauf auf gleißender Böe. Na, Großer? Jill sucht sicher schon nach dir. Ein fabelhafter Ausreißer bist du. Hier versteckst du dich also. Was machst du hier draußen? Ich hab dich drin vermisst. Als Schild darf ich mir nicht oft eine Pause gönnen und... Dieses Gegröle ist nicht mein Ding. Mich haben die Möhren vergrault. Sie erzählen alle von dir. Und nenn dich den Morbuljäger. Das sagen sie jetzt. Als ich angefangen habe, war ich der verwöhnte kleine Prinz. Wenn ich nicht gelernt hätte, mit einem Schwert umzugehen, wäre ich nach wie vor eine Enttäuschung. Du bist der, an den alle glauben.
Ich beneide dich. Das stimmt nicht. Sie glauben nicht an mich. Sie glauben nur an die Kräfte in mir. Mein Bruder, der Phönix. Herr über Leben und Tod. Warum denn ich? Warum nicht du? Ich bin nicht dafür gemacht, dein Land zu führen. Ich bin nicht stark genug. Aber du schon. Ein jeder Mensch hat seine Pflicht. Seit vor sehr langer Zeit unsere Vorfahren entschieden haben, den Dominus als ihren Herrscher zu erwählen, vertrauen wir darauf, dass wenn unser Land am Rand des Abgrunds steht, der Phönix aus den Flammen emporsteigt, um unser Volk zu bewahren. Das Schicksal Rosarias steht und fällt mit dir. Du musst dieser Pflicht nachkommen. Und was ist mit dir? Ich bin da, um dich zu schützen. Deshalb habe ich den Segen des Phönix. Damit du der nächste Herzog wirst. Komme, was wolle. Egal, was passiert. Ich bin immer bei dir. Danke, Clive. Dafür, dass du immer zu mir stehst. Dafür musst du mir versprechen, dass du auf dich Acht gibst. Verstanden? Ich gehe wieder rein. Ich sollte im Bett sein. Gute Nacht, Torgal. Nachschub aus der Hauptstadt. Na endlich, hast wohl gekostet, was? Und da sagt noch einer, hier im Norden würde uns die Armeeleitung dursten lassen. Meine Kehle ist auch ziemlich trocken. Was ist da los? Zugang gesichert, mein Herr. Alles weiter nach Plan. Ist das? Ah!
Verzeihung, mein Prinz. Ich bin's. Wait, ihr wisst sicher nicht, wer ich bin. Doch, doch. Was ist los? Man greift uns an. Ich weiß nicht wer, aber das halbe Schloss steht in Flammen. Ich muss euch in Sicherheit bringen. Ich verstehe. Gehen wir. Folgt mir, Eure Hoheit. Die habe ich vorhin noch gesehen. Sie haben gelacht. Ein Sanbrekscher Soldat. Aber warum greifen Sie an? Ich muss zu meinem Vater. Verdammt! Die Wunden sind tief! Ich kann ihn retten! Eure Hoheit, ich... Keine Sorge, ihr werdet wieder gesund. Ich halte sie auf. Seid ihr? Ich komm durch. Dank seiner Hoheit. Euer Gnaden, Lord Murdoch. Ihr habt den Prinzen gerettet. Vortrefflich, Wade. Das werde ich nicht vergessen. Danke, Majestät. Wir müssen weg hier. Lasst uns schnell zum Hintertor. Stellan, Tuisakelief. Nun flieg geschwind nach Rosalith. Der Herzog und der Dominus können nicht dort sein. Findet sie. Am besten zum Nordtor, zu den Chocobo-Stellen. Vater, bringt Joshua in Sicherheit. Nein, ich gehe nicht ohne dich. Du bist doch mein Schild, oder? Das bin ich. Deshalb halte ich die Feinde hier auf, damit du entkommst. Ich schicke euch die verbliebenen Truppen sofort nach. Geht jetzt. Es ist meine Pflicht. Erfüll du deine Pflicht. Ich weiß. Du musst Vater beschützen. Ich zähle auf dich, Joshua.
tötet sie! Dafür zahlen sie. Diese Barbaren. Das wäre geschafft. Bist du verletzt? Alles gut. Aber ich habe Angst um Vater und Joshua. Gehen wir zurück. Ist er tot? Ich denke schon. Also haben sie ihre Dragoons auf uns gehetzt. Kaiserliche Schlangen. Wollen sie uns etwa erobern? Noch nicht. Dafür sind es zu wenige. Das ist keine Invasion. Das ist ein Anschlag. Mehr können wir nicht tun. Zurück zu meinem Vater. Clive, sieh her! Diese Scherben wurden gestern verteilt. In Rosalith. Wenn sie schon unter uns waren und das nicht alle sind. Vater und Joshua sind in Gefahr. Beeilung! Auf dein Ross! Was ist das? Euer Gnaden, seid ihr wohl auf? Mir fehlt nichts. Wir werden Verstärkung aus Rosalith holen. Ihr müsst mir helfen. Bringt Joshua an einen sicheren Ort. Steig auf, Joshua! Vater? Verzeiht, Euer Gnaden, das kann ich nicht zulassen. Ihr falschen Schlangen! Zurück, ich warne euch! Lauf, Joshua, lauf! Nein! Phoenix.
nichts. Joshua! Mark Murdock, du Blitzer! Joshua! Hör auf! Er hat seine Kraft. Er hat sie nicht im Griff. Ich muss ihm helfen. Nein, Clive. Zurück! Clive! Ich danke dir, mein Schutzengel. Helft ihr auf und geht. Bitte! Joshua, haltet durch! Nicht jetzt! Komm! Tu deine Pflicht! Du bist ein Schild! Hilf ihm! Clive? Was ist denn das? Noch eine Espe des Feuers? Aber das ist unmöglich. Thank you.
Sorge. Nein! Hör auf! Nimm die Hände von meinem Bruder! Hilf mir! Hilf mir, Kleist! Joshua! Hör auf! Hör auf! Ich wollte ihn beschützen! Bitte! Bitte! Bitte, hör auf! Helft mir. Bitte. Was für ein absolutes Chaos. Schade um den Phönix. Aber da war nichts zu machen. Mein Beileid, Euer Gnaden. Können wir etwas für euch tun? Was wollt ihr noch tun, Hauptmann? Joshua war meine Welt. Und nun ist er fort. Ich kann nur hoffen, dass mir in der neuen Welt seiner Heiligkeit noch eine Rolle zusteht. Verstehe. Euer Gnaden, seht her! Die Trümmer müssen ihn vor den Flammen geschützt haben. Nehmen wir ihn gefangen? Nicht nötig. Tötet ihn. Wartet! Mein Mann hat oft von ihm geschwärmt. Er sei ein guter Soldat. An der kaiserlichen Front wird er sich gewiss als nützlich erweisen. Alles hat seinen rechten Platz. Nehmt ihn mit! Kopf hoch, Junge! Aus dir wird noch ein richtiger Soldat. Joshua. PlayStation.